Hi, Tanuki-Projekt 2022 beginnt heute. Heute sind die ersten Schritte. Ich fange an, das Holz zu bearbeiten. Der YouTuber Josef Bruns hat aufgerufen und ein tolles Projekt gestartet. Er hat Forstlärchen besorgt und hat die an alle verschickt. Das sind, glaube ich, insgesamt 35 Teilnehmer. Und das wollen wir heute beginnen, das Projekt. Ihr seht, ich habe hier ein Stück Wacholder. Und das müssen wir heute bearbeiten. Sieht ein bisschen komisch aus. Ich zeige euch das dann nochmal von nahen. Das ist ein Stück von einem kranken Wacholder, der hatte Birnengitterrost. Also wundert euch nie über die Maserung des Holz, aber ich fand es halt wunderschön. Einzig ist das Problem, es ist ein bisschen zu klein, aber das kriegen wir auch hin. Und was wollen wir heute machen? Wir müssen heute auf jeden Fall Platz schaffen für die Lärche. Und zwar müssen wir dann hier im Prinzip eine Rille reinfräsen. Ich hole euch dann noch ein bisschen näher und dann gucken wir uns das Ganze mal aus der Nähe an. Ich stelle euch dann auch noch mal ein paar Fräser vor. Die sind aus China gekommen. Die wollen wir heute mal testen und dann müssen wir mal gucken, wie das alles so funktioniert. Genau. Das sind jetzt im Prinzip die Fräser. Also ihr seht, das sind so, die haben sie so angeschärft. Ja, muss man jetzt sehen, wie lange das jetzt hält. Es fühlt sich relativ billig an, sind auch ziemlich leicht. Also ja, müssen wir mal sehen. Sind in verschiedenen Größen, es waren es 5 Stück. Eine ist schon in der Maschine drin. Also ja, muss man mal sehen, ob es was taugt. Ist immer bei den Fräsern, die sind nie so von der Qualität her nie so gut. Hier habe ich einen, aber das ist halt immer ein bisschen gefährlich. Das ist der Ninja oder genau, Ninja ist es, glaube ich, oder Samurai, einer von beiden. Der ist auf jeden Fall top, aber der braucht halt wirklich auch Leistung. Also hier braucht er wirklich eine ordentliche Maschine, mit der ihr wirklich viel Power habt. So, gefühlte 1,5 Stunden später. Die Fräsarbeiten sind abgeschlossen. Ihr seht, die Rille für die Lärche ist gefräst. Was jetzt noch wichtig ist zu erwähnen, alle Bereiche, die später auf der Erde aufliegen oder die in der Erde dann sind, solltet ihr gründlich mit Holzhärter konservieren, weil das sind alles so Sachen, die faulen innen dann weg. Also wie gesagt, hier der Bereich müsste schon mit Holzhärter. Was auf jeden Fall ich mit dem Baum auch noch mache, ich tue den Baum auf jeden Fall, also das Stück Holz noch mit Ginmittel einschmieren. Und ja, genau. Und dann hätte ich sagen, sehen wir uns zum Einpflanzen und zur Verheiratung wieder. So, naja, da gucken wir mal. Wie gesagt, die Lärche ist von Josef Bruns. Josef, nochmal vielen Dank. Ich freue mich riesig über das Projekt. Jetzt gucken wir mal, was der Josef hier so Schönes eingepackt hat. Und dann werden wir mal sehen.
ich bin gespannt. Es sind ja 35 Teilnehmer. Ich glaube, viele sind nie bei YouTube, aber ich bin auf jeden Fall auf die Bilder gespannt. Es wird sicherlich auf Facebook auch rumgehen. Und da freue ich mich riesig über die ganzen Sachen, wie die anderen so die Bäume gestalten, was die anderen so für Holz haben. Da freue ich mich riesig. Was so die Kanäle und sowas angeht und von den ganzen anderen YouTubern, die verlinke ich alle am Ende, also in der Videobeschreibung. Und ja, was soll ich sagen? Guckt sie euch an. Ich hole euch auf jeden Fall dann beim Pflanzen noch weiter ran. Ja, Forstlerche, so werden die Lärchen im Wald gepflanzt. Wurzeln sind dran. Wir gucken uns das Ganze mal an hier, wie das Ganze aussieht. Hier oben ist auf jeden Fall gleich eine, das sehe ich von jetzt aus. Das nehmen wir gleich weg. Und den Rest, muss ich ehrlich sagen, kann man so lassen, wie es ist. Gut, dann würde ich sagen, wir holen mal die Schale und, also die Schale holen wir dann zum Schluss. Wir holen mal das Stück Holz und gucken uns das Ganze mal an. So sieht es aus. So soll es werden. Okay, genau. Ich hole euch mal ein Stück näher ran und dann gucken wir mal, wie das Ganze im Einklang am besten funktioniert. Noch ein kurzer Nachtrag, was wichtig ist, das ist das sogenannte Gin-Mittel hier. Ihr müsst auf jeden Fall bei dem Gin-Mittel aufpassen. Empfiehlt sich immer, ein paar Gummihandschuhe mit anzuziehen, weil das Zeug stinkt wirklich. Das ist Schwefelkalk und wenn jemand weiß, wie Schwefel riecht, das ist wirklich ekelhaft. Also zieht da ein paar Handschuhe an, ist wirklich gut. Also das kann ich euch nur empfehlen. So, okay. Ich muss sagen, ich freue mich auf das ganze Projekt riesig. Allerdings ist ein bisschen bei meinem Stück Holz die Auswahl ein bisschen unglücklich, aber das soll mich nie dran halten. Das ist überhaupt kein Problem. Ich denke immer, irgendwie schaffen wir das Ganze. Was wichtig ist hier bei der ganzen Sache, ich muss mal gucken, gerade, oh Gott, der ist ein bisschen hoch, gerade solche Knospen hier werden bei meiner Lärche wahrscheinlich einen hohen Stellenwert haben, weil hier oben die ganzen Sachen sind wunderschön, aber bei meinem Baum sind eher die unteren Knospen auch sehr wichtig. Deswegen müssen wir uns das genau angucken, dass wir auch auf jeden Fall dorthin kommen oder dort noch ein paar Knospen haben, wo wir sie dann brauchen. Nee, dass wir die jetzt in dem Stück Holz verstecken. So, okay. Deswegen müssen wir ganz genau gucken, wie wir den jetzt hier reinfriemeln. So, okay. Ihr seht, wir haben hier ein paar schöne Wurzeln. Wir haben hier ein paar schöne Wurzeln. So soll es auf jeden Fall werden. So. Das Gute an Lärche bei solchen Projekten ist, die Lärche ist relativ biegsam, relativ weich. So, okay. Jetzt haben wir schon das erste Stück drin. So, es wird immer mal passieren, dass ein Stück von der Rinde abbricht. Deswegen, ich hole mal schnell einen Kabelbinder und dann machen wir das, was wir drin haben, dass wir das schon mal ein bisschen fixieren. Ihr seht, jetzt haben wir schon ein kleines Stück drin. So, genau. Jetzt machen wir hier erstmal einen Kabelbinder drum. Ich denke mal, wenn das dann alles so weit drin ist, kann man die Kabelbinder dann auch entfernen. Aber erstmal sind sie wichtig. So, okay. Jetzt ist die Stelle schon mal fixiert. Okay, jetzt machen wir die nächste Stelle. Okay. So. Komm her hier. So.
So. Gut, und dann haben wir hier unten noch eine Stelle mit den Wurzeln. Das wird dann der nächste Kabelbinder werden. Aber im Prinzip, der Grundgedanke funktioniert schon mal ganz gut. Ich bin relativ glücklich. Die Lärche passt rein in die Rille, die ich gefräst habe. Ja, jetzt ist sie nur zu hoch. Ich nehme euch noch mal ein Stück weg. Ich tue noch mal ein Stück die Kamera weg. Dann sehen wir das Ganze mal. Und dann gucken wir mal, wie wir das Ding einpflanzen. So, okay. Also ihr seht ja im Prinzip, das ist ungefähr die Höhe. Und das alles hier ist in meinem Projekt jetzt nie wirklich so, dass ich das alles brauche. Deswegen nehmen wir von der Höhe gleich erstmal am Anfang gleich mal ein bisschen was weg. So. Genau. Im Endeffekt ist es so, bei so einem Projekt, die Lärche, gut, das ist jetzt, wir haben jetzt ein paar Wurzeln dran und die Lärche ist jetzt noch jung, dass die Wurzeln reichen aus, damit die Lärche überlebt, aber im Prinzip ist es für uns jetzt erstmal wichtig, dass die Lärche austreibt. Ich werde auch noch ein kleines Stück weiter runtergehen, weil ich brauche das ganze Grün nie. Meine wichtigsten Knospen sind hier, aber sollten jetzt die Knospen hier unten jetzt nie austreiben, dann habe ich immer noch hier oben was und kann den Baum noch ein bisschen runterbringen. Das ist jetzt aber alles Zukunftsmusik. Jetzt muss man erstmal einpflanzen, jetzt muss er erstmal anwachsen und um die Gestaltung, da kümmern wir uns ganz zum Schluss. Die Gestaltung ist noch gar nicht interessant, deswegen pflanzt man erstmal ein, dass er in die Erde kommt und dann geht er ins Gewächshaus. Dort kann er in Ruhe den Winter verbringen und dann im Frühjahr soll er ordentlich austreiben und das Jahr ruhig mal richtig durchtreiben. Und ich würde sagen, wir pflanzen das Ding jetzt zusammen ein und das machen wir mit ein bisschen Musik im Hintergrund und dann gucken wir mal weiter.
So, die Arbeiten sind erledigt. Das Tanuki-Projekt ist auf jeden Fall ein super spannendes Projekt und ich möchte mich auf jeden Fall nochmal recht herzlich beim Josef Bruns bedanken, der das Ganze ins Leben gerufen hat und dann die YouTuber einfach angeschrieben hat und gesagt hat oder im Video erwähnt hat, hört mal zu, ich habe ein Projekt vor und das finde ich sehr schön, dass immer in so einer Zeit von Corona, dass man sowas auch mal macht, dass man so ein bisschen ein paar Sachen online machen kann und da machen wir so ein kleines YouTube-Spiel über die Lerche und da freue ich mich sehr drüber. Den YouTube-Kanal vom Josef verlinke ich auf jeden Fall am Ende in der Endcard und dann guckt da bitte einfach mal bei ihm vorbei und lasst mal ein Abo da freut er sich auf jeden Fall riesig. Zu den Fräser, den ich genutzt habe, um die Rille hier zu fräsen, muss ich auch sagen, den verlinke ich auch am Schluss, weil der hat wirklich auch sehr gute Arbeit geleistet. Gerade wenn ihr große Yamadori habt und ihr müsst mal was fräsen, könnt ihr das auf jeden Fall nutzen. Genau. Und ja, dann würde ich mich auf jeden Fall bedanken, dass ihr euch das Video angeguckt habt. Es wird auf jeden Fall, ich denke mal, ein langes Video geworden sein und ich freue mich riesig auf das Projekt und bin gespannt, wie es mit der Lerche weitergeht. Und ich freue mich auch riesig, was die anderen so für Bäume machen. Deswegen schaut auch in die Videobeschreibung und guckt euch mal an, die anderen Kanäle. Ich bin ganz gespannt, was die anderen machen. Und das war's für heute mal. Und ich hoffe, euch hat es ein bisschen gefallen und ich wünsche euch einen schönen Abend und hoffe euch beim nächsten Mal wiederzusehen. Ciao!